Nach einem langen, kaltem Winter kamen die jungen, wilden Hächste noch müde, aber glücklich auf die große Weile. Vor Freude heulen sie sich auf und wirren der abgehenden Sonne entgegen. Anschließend galoppieren sie Wilde und die Hälfte. Bevor sie zurück in den Stall kehren, machen sie zum Abschluss noch einmal große Boxspunkte. Und schon ab und ab, das stand vorbei. Vielen Dank.